Die heutige Geschichte Trägt den Namen Der Schatten, den die Sonne wirft In Wolken wie aus rosa Zuckerwatte Flog ein kleines, geflügeltes Pferdchen herum Es flog manchmal nach links Manchmal nach rechts Und manchmal ganz hoch hinauf Bis an die Spitze der Zuckerwattenwolken Wo die Luft fast nach Vanille duftete Das kleine Pferdchen konnte fliegen Weil es zwei flauschige Flügel geschenkt bekommen hatte Woher und von wem Das hatte es vergessen Aber da es nun mal die Flügel hatte Flog es einfach Denn wozu sind denn Flügel sonst gut Da bemerkte das Pferdchen eines Tages Ein weiteres, geflügeltes Pferdchen Nur nicht mit einem weißen Fell und weißen Flügeln So wie es selbst welche hatte Sondern mit einem schwarzen Fell und schwarzen Flügeln Das geflügelte Pferdchen versuchte zuerst einmal Den schwarzen Pferdchen davon zu fliegen Denn irgendwie kam ihm diese Erscheinung merkwürdig vor Doch je schneller das Pferdchen flog Umso schneller flog auch das andere Pferdchen Also beschloss es Das schwarze Pferdchen anzusprechen Die Sonne schien hell und klar im Himmel Da wandte sich das weiße Pferdchen dem Dunklen zu Und sagte Wer bist du? Und warum folgst du mir? Ich bin dein Schatten Antwortete das dunkle Pferdchen Und ich folge dir nicht Ich gehöre zu dir Bin ein Teil von dir Warum sehe ich dich erst jetzt Wenn du ein Teil von mir bist Fragte das Pferdchen überzeugt davon Dass der Schatten nicht die Wahrheit sagte Weil jetzt viel Sonne scheint Und wo viel Licht ist Da sieht man auch seinen Schatten besser Antwortete der Schatten Du bist mir aber irgendwie unheimlich Kann ich dich nicht wieder verschwinden lassen? Du warst doch vorher auch nicht da Meinte das Pferdchen Der eigene Schatten wirkt auf viele Wesen unheimlich Und doch ist er immer bei ihnen Solange du in diesem Körper lebst und fliegst Werde ich ein Teil von dir sein Das Licht zeigt dir deinen Schatten Es müsste wieder sehr dunkel werden Wenn du deinen Schatten verdecken wolltest Ich bin dann immer noch bei dir Nur viel größer und dunkler Als du es dir jetzt vorstellen kannst Antwortete der Schatten dem Pferdchen Das will ich aber nicht Das kleine Pferdchen erschrak Nahm aber dann all seinen Mut zusammen Und stellte dem Schatten noch eine Frage Hat jeder einen Schatten? Ja Jedes Lebewesen hat einen Schatten Und wer Licht um sich hat Kann seinen Schatten auch erkennen Sagte das dunkle Pferdchen Das weiße Pferdchen begann sich langsam Mit dem Gedanken abzufinden Von nun an einen Schatten zu haben Den es auch sehen konnte Es dachte bei sich Ich habe Flügel und weiß nicht warum Und jetzt habe ich auch noch einen Schatten Die Flügel sind zum Fliegen gut Auch wenn sie mich manchmal fast zu hoch hinauftragen Ich werde schon noch herausfinden Wozu mein Schatten gut ist Freute sich das kleine Pferdchen Und flog mit seinem Schatten hinauf Bis zu den Spitzen der Zuckerwattewolken Wo die Luft schon fast nach Vanille duftete Von diesem Zeitpunkt an Vergaß das kleine geflügelte Pferdchen Nie mehr Dass es auch einen Schatten hatte Und es flog immer im Licht der Sonne Damit es seinen Schatten auch sehen konnte Und dann Während eines besonders langen und schönen Flugs Verschwand der Schatten des Pferdchens wieder Aber das ist eine andere Geschichte Untertitelung des ZDF für funk, 2017